Lord Byron Bei einem Wiederbesuch Harrow's Einst sah des Fremdlings Auge hier, der jungen Freundschaft zärtlich Zeichen, Nur wenig Worte, doch die Gier des Grolls liebt sie zu streichen. Tief schnitt er ein, doch konnt zum Glück er jene Schrift nicht ganz verwischen, So daß, als Freundschaft kam zurück, Gedächtnis half, sie aufzufrischen. Und Reue stellt sie wieder her, Verzeihung fügte bei dem Namen, Die Zeichen waren klar, so sehr, daß sie den Alten nahe kamen. So mocht das Denkmal stehen im Holz, doch trotz der Hoffnung neuem Schimmer, Trotz Freundschaftsträne kam der Stolz und strich die Zeichen aus. Für immer. E.A.Pol Productions